Ich mag nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Scheiße. Soll das Freiheit sein? Verlassen. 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 Verlassen, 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 verlassen. Was soll ich nur ohne ihn anfangen? Ich fühle mich so alleine und zerrissen. Er fehlt mir und alles erinnert mich an ihn. Niemand liebt mich. Es ist ein so schweres und furchtbares Gefühl. Ich kann an nichts anderes mehr denken. Er ist überall. Letztes Jahr, genau heute, waren wir zusammen im Kino. Der hat eher meine Hand genommen und mir gesagt, wir würden uns niemals trennen. Niemals! I've changed my ways from wrong to right Catching on so fast, this is how it would be We've got to make a lens forever Changing not just in our fantasy We don't need no lucid explanation But it helped the blind to see Was so red and I feel the pain The evening crowns a day We don't need no lucid explanation Got to listen to the spurs of heat Take a look, will you change this world? Roll until the train will running out of tracks We don't need no lucid explanation Tobias Ich verliess dich so Hast an meine Tür geklopft Einfach so Ich hab dir aufgeholt Und jetzt schlägst du die Tür wieder zu Was bleibt Was bleibt Und jetzt schlägst du die Tür wieder zu Das war's für heute. Scheiße. Verdammt, Lydia, schau dich doch mal an. Toll. Wie kannst du dich so gehen lassen? Hallo? So kann das nicht weitergehen. Los! Raus hier! Morgen. Eins, zwei, drei. Okay. You are not my wind Trying to fade away with anguish by my side I'm sick of fearing misery Came to an end and found my confusion One dreadful story of that But this you'll never hear Red child, handle with care Increase your craving Forsaken creature said Come back to the rules Get out, this butt is tight Come last again Du bist sehr gut gelaunt Geht so Ich bin der Flo Lass mich raten Wenn ich dich so sehe Lernstress gepaart mit einer Prise Selbstmitleid Sag mal, spinnst du? Du setzt dich hier neben mich, hast überhaupt gar keine Ahnung von mir und meinst mich beurteilen zu können? Tut mir leid, aber das kann ich grad gar nicht brauchen Ich würde das eher als ausgebaute Menschenkenntnis bezeichnen Ich hab dich halt sehr genau beobachtet Wie kommst du darauf? Na ja, wie soll ich sagen Du verrätst mir ziemlich viel Also in jedem deiner Blicke spiegeln sich deine Emotionen wieder Mit all deinen Gesten, wie du ausatmest Wie du eine Seite umblätterst Offenbart sich mir ein Stück von deiner Seele Das ist wie ein Mosaik, das sich nach und nach füllt Oder wie ein Puzzle, das sich Stück für Stück zusammensetzt Es ist ganz schön unfair, mich so zu beobachten Eigentlich müsstest du mich jetzt ritterlich auf einen Kaffee einladen Es ist sehr kalt Gerne Ich habe mich mit dieser Welt Rolling till the train Wir sind johlen Wee- und reinde Wee- Wir sind nicht Nö Leid Aber Es hilft L nas Die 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 Musik Musik